dumm Land nicht lange ledig und heiraten ist manchmal schön, ich hab's neulich erst gesehen. Zinkenschürze aus der Nau und haben die schon die Pferde drauf. Und so haben wir dann den Nacht auf der Hochzeit mit gemacht. Ach, war das da gemütlich, haben wir uns wohlgefühlt, gegessen und getrunken und auch verrückt gespielt. Geknutscht mit Friedrichens, getanzt mit schönen Frauen und zwischendurch, da haben sie um ein paar gehauen. Schulzes Tante Lieselott fiel die Zähne ins Kompott und ihr Mann aß einen Fisch halb im Dudel unterm Tisch. Und ich hab mir unentdeckt 12 Fährlein eingesteckt. Gerne hätt ich ja noch mehr, bloß die Kiste war dann leer. Schulze Schwiegermutter steppte mit Herrn Bock und verlor dabei ihren goldenen Unterrock. Und ihr Großpapa hat wie verrückt gejapst und dabei ihr 7 Hosen hat geplatzt. Bei der Kaffeetafel, dann fing der Fez erst richtig an. Denn ihr Klempnermeister auch, der war schon gehörig blau. Da war ein lieber Hauptsanser, wir sind euer Valencia. Olle, komm, du kannst was lernen, ich fand's jetzt mit dir modern. Da wollt ihr recht zum Tanzen, da hat es nicht geklappt. Du wollt ihr links von mir, da hat er Pech, ja. Ein Blech mit blauen Kuchen, schön delikat und frisch, blieb ihm am Jerock hängen und fiel dabei vom Tisch. In demselben Augenblick rutscht der Klempner nun zurück, die waren blauen Kuchen aus und macht Marmelade draus, haut in seinem Angstgefühl, weil er sich behalten will, einem Kellner, der da stand, vollen Lichter aus der Hand. Und die ganze Wildheit war direkt zum Schreien. Schloss der Klempnersfrau im Blusenausschnitt rein. Und ich fand es auch noch gar nicht mal verkehrt, denn die Mädchen wusste, wo sie hingehört. Nach dem blauen Kuchenfall jagt den anderen Krawall. Zinkenschulze schrieb erschreckt, Kinder, meine Frau ist weg. Und wir suchten alle Mann und im Jagen war sie dann. Wurde heimlich und geniert mit dem Schwager pulsiert. Von Hut am Zinkenschulze eine Latte von dem Zaun und hat damit den Schwager und auch die Braut verhauen. Und alle Hochzeitsgäste ergriffen nun Partei und binnen 2 Minuten gab's die schönste Klopferei. Als ich sah, wie alles knüpft, dachte ich hier, dicke Luft. Und ich schlängelte wie ein Aal wieder rückwärts in den Saal. Wurde es halber an die Wand, wurde volle Bierwasser. Und ich dachte, haut euch mal, ich fang jetzt zu picheln an. Doch bald herrschte wieder Einigkeit im Saal. Und nun freuen wir alle schon das nächste Mal, wenn sich Zinkenschulze wieder erscheinen lässt.